Ich habe schon wieder mal einen schönen Hotspot ausgegraben für die DJI Mini 3 Pro und ich komme mir so langsam vor wie jemand, der so ein bisschen die Lost Places irgendwo versucht zu entdecken, ist aber nicht so. Also 44.675 Mücken freuen sich ebenfalls, dass ich da bin. Ich bin mitten im Wald, hinter mir ist eine Brücke, nichts ist links, nichts ist rechts, nichts ist vorne, nichts ist hinten. Die Brücke steht einfach so da und ich will einige technische Features für die Mini 3 Pro mal ausprobieren und das geht natürlich mit so einem schönen Hotspot ideal, macht auch Spaß. Ich wünsche dir ganz viel Spaß übrigens beim Anschauen von meinem Video und damit geht's jetzt los. Wenn ihr diese Art von Aufnahmen machen möchtet, dann schaut vorher in der Dronik-App nach, ob ihr fliegen dürft und besorgt euch noch vom Eigentümer sicherheitshalber eine Genehmigung. Alle Aufnahmen sind in 4K 30 FPS gemacht worden und es erfolgte keinerlei Farbkorrektur im Nachhinein. Ich wollte gerade in dieser Umgebung mal die HDR-Funktion sowie das Kontrastverhältnis der Drohne testen. Die Mini 3 Pro hat hier Top-Farbwerte und auch der Gimbal lässt sich ja jetzt wunderbar von unten nach oben neigen, sodass man hier ganz neue Kameraperspektiven entdecken kann, was mir unwahrscheinlich viel Spaß gemacht hat und ein wesentliches Highlight dieser Drohne ist. Besonders aufmerksam musste ich in diesem Waldstück trotz der Hindernissensoren fliegen, denn das Einzige, was die DJI Mini 3 Pro nicht hat, ist eine seitliche Hinderniserkennung und hier guckt schon mal der eine oder andere Ast von einem Baum in die Flugrichtung der Drohne. Mit den Fluggeschwindigkeiten war ich sehr zufrieden, denn es kommt in diesen Aufnahmen nicht auf eine besondere Höhe an, sondern mehr auf die cinematischen Effekte, die man hier setzen kann. Das Cine-like Farbprofil habe ich in diesem Fall nicht ausprobiert, denn die Hauptfarbe ist grün und da hat mir die Kameraautomatik der Drohne vollkommen ausgereicht. Auch der Vertical Mode ist was ganz Besonderes und macht die Drohne einzigartig in ihrer Anwendung, denn jetzt kannst du für Social Media einfacher Filme produzieren, ohne dass du alles nochmal im Schnitt umformatieren musst. Schade ist nur, dass ein Focus Tracking bzw. Active Track in diesem Modus leider nicht bei der DJI Mini 3 verfügbar ist. Für alle Interessierten, die Potsdamer Teufelsbrücke, auf Teufelsgrabenbrücke genannt, ist ein hübscher Viadukt aus dem 19. Jahrhundert. Dieser gehört zu einem Landschaftspark zwischen dem Krongut Bornstedt und dem Schloss Lindstedt. Diese Brücke wurde von Ludwig Persius geplant und in den Jahren 1843 bis 1844 erbaut. Die Teufelsgrabenbrücke ist etwas außerhalb des Parc Sanssouci gelegen und ca. 1 Kilometer nordöstlich vom Neuen Palais angelegt. Die Teufelsbrücke führt über den Teufelsgraben, welcher im Zuge der Entwässerung des Bornstedter Sees bereits im 18. Jahrhundert angelegt wurde. Schade ist nur, dass der Teufelsgraben unter der Brücke kaum noch Wasser führt. Trotzdem sieht der Graben sehr naturbelassen aus. Die Teufelsbrücke ist eine reine Fußgängerbrücke, welche frei vom Autolärm und Abgasen begehbar ist. Über diese Brücke sollten wohl damals die kaiserlichen Truppen besser zum Truppenübungsplatz im Bornstedter Feld gelangen. Alles in allem haben mir diese Aufnahmen richtig viel Spaß gemacht und es ist auch mal ganz gut,
gut, mit der Drohne etwas zu experimentieren, um sie einfach noch besser beherrschen zu können. Das kann ich euch nur empfehlen und wenn ihr in Zukunft öfter solche kleinen Filme sehen möchtet, dann schreibt mir das doch bitte in meine Kommentare und unterstützt jetzt meinen Kanal mit einem Like und einem Abo. Vielen Dank, sehr gern bis zum nächsten Video und damit tschüss, bye bye und winke winke.